Hallo und herzlich willkommen auf dem Kanal von Eagle Eyes. Heute möchten wir euch eine Tastatur aus dem Hause Sherry vorstellen. Genauer gesagt handelt es sich um das MX Board 6.0, welches eine mechanische Tastatur ist. Ein herzlicher Dank gilt an dieser Stelle an Sherry für die freundliche Teststellung. Links finden wir ein Sherry-Logo und rechts haben wir einen MX Board 6.0 Schriftzug. Auf der einen Seite haben wir ebenfalls ein Sherry-Logo samt Modellbezeichnung. Gegenüber befindet sich eine kurze Produktbeschreibung in mehreren Sprachen. Und auf der Rückseite haben wir ein erstes Produktbild mit den wichtigsten Features. So, let's see what's up inside. Nachdem der Umkarton entfernt wurde, finden wir einen roten Karton mit einem Sherry-Logo in der Mitte. Die Tastatur selbst befindet sich noch in einer praktischen Stoffhülle. Hier finden wir einen Hinweis, dass wir die neueste Firmware aus dem Netz laden und benutzen sollten. Sobald die Stofftasche entfernt wurde, kommt die wirklich sehr edel wirkende Tastatur zum Vorschein. Was uns als erstes auffällt ist, dass das Gehäuse der Tastatur nicht wie üblich aus Plastik besteht, sondern aus Aluminium. Im Lieferumfang befindet sich selbstverständlich die Tastatur selbst, eine gummierte Handballenauflage mit Magnetverbindung und eine Bedienungsanleitung. Aus der Nähe betrachtet sieht man schon einmal die hervorragende Verarbeitung. Selbst bei völliger Dunkelheit kann man alle Tasten sehr gut lesen. Wenn euch die Hintergrundbeleuchtung stört, könnt ihr diese selbstverständlich dimmen oder ausstellen. Leider verfügt das Sherry MX Board 6.0 über keine Makro- oder Profilverwaltung. Ein USB-Anschluss oder Audioanschlüsse sind ebenfalls nicht vorhanden. Was uns bei dem Sherry MX Board 6.0 sehr gefällt, ist die pfeilschnelle Reaktion der linearen Sherry MX Tastenschalter. Dank der flacheren Tastenkappen fühlen sich die Anschläge anders an als mit Standard-Tastenkappen. Für eine sehr tolle Ergonomie sorgt die Handballenablage, die es in vergleichbarer Qualität leider viel zu selten gibt. Unserer Meinung nach ist dieses Board für Vielschreiber und Gamer sehr interessant. Die Lautstärke beim Tippen ist gefühlt leiser als bei anderen mechanischen Tastaturen. An dieser Stelle möchten wir uns erneut bei Sherry für die freundliche Teststellung bedanken. Wir hoffen, das Video hat euch gefallen. Den Link zur Firmenhomepage und weitere Informationen zum Produkt findet ihr wie immer unten in der Infobox. Bis zum nächsten Mal, euer Eagle Eyes Team.